Guten Morgen und hiermit startet mein letzter Countdown-Vlog. Ich dachte mir, ich nehme euch mal mit, die letzte Woche, ehe es ins Krankenhaus geht. Und ja, wir starten, wie soll es auch anders sein, am Montag mit Frühstück. Selbstgebackenes Roggenbrot, eine wundervolle Mikan dazu und ja, Butter und Salz gibt es dazu auf das Brot, da ich ja eigentlich immer nur entweder Marmelade oder Butter und Salz eigentlich aufs Brot packe. Ich würde gerne Salami nehmen, aber Salami ist leider noch verboten während der Schwangerschaft. Aber ist ja nicht mehr lange. Und dazu zu trinken gibt es einen Sugar Yuzu Drink, weil ich merke, dass ich ein bisschen erkältet bin und versuche das gerade mal so ein bisschen zu preventen. Ja, ein sehr, sehr etwas heute mageres Frühstück, weil es mir gestern Abend nicht so gut ging mit Sodbrennen und ich ewig lang nicht schlafen konnte. Und ich hoffe, das hilft ein bisschen. Also, starten wir den Tag. Gerade ist wieder was angekommen, und zwar ein Futon-Set von Mercari, das wir Secondhand bekommen haben. Das ist quasi das Futon und das Deckchen, das drüber kommt. Da ist noch das Kissen und dann nochmal so eine Flauschdecke dazu. Wird nochmal alles gewaschen, ehe es benutzt wird. So, wir sind wieder da von dem Termin und hier wird gerade fleißig gekocht. Kyabezu Okonomiyaki für meinen Mann, die absolute Diät-Variante. Ja, wir sind jetzt gerade wieder da und es war ein ziemlich kurzer Termin und es wird wohl scheinbar, ja, nächste Woche Montag dann alles ganz genau erklärt. Es schien mir alles so ein bisschen hektisch irgendwie, also es wurde alles ganz kurz durchgecheckt, dann wieder CTG und alles. Ich hatte mir eigentlich für heute auch ein paar Fragen aufgeschrieben, aber ja, die muss ich dann halt nächste Woche dann am Montag dann genau fragen. Ich muss schon irgendwie total früh irgendwie rein ins Krankenhaus. Also ich glaube um 2 war das oder so. Und genau, muss dann halt da über Nacht bleiben. Also heißt es jetzt eine Woche lang chillen oder ja, mal gucken, was ich die Woche mache. Es wird auf jeden Fall sehr ruhig. Alle raten mir irgendwie, ich soll schlafen und alles und das noch voll ausnutzen, dass ich alleine bin und so. Aber ich weiß nicht, ich hätte noch so gerne Action und irgendwie hätte ich noch irgendwie ein Treffen mit Freunden auch nochmal ganz cool gefunden. Aber das ist unter der Woche leider immer ganz, ganz schwer mit allen, wenn sie alle arbeiten. Wenn es irgendjemanden, der gerade voll auf Diät ist, interessiert, kann ich ja kurz mal hier hier links mal so die Zutaten einblenden für dieses Kyabezu Okonomiyaki. Das ist echt nichts Besonderes. Das ist vor allem echt sehr, sehr günstig. Dazu haben wir vor allem, was es nicht alles gibt, eine Low-Calorie-Mayonnaise auch noch gefunden. Hier ist wirklich für alles gesorgt. So, und das nächste Essen steht an. Das hier gehört nicht dazu. Das ist der Blumenkohl. Genau, mit diesen ganzen wunderschönen Sachen hier mache ich Gapao, heißt das. Ich glaube, das war irgendwas Thailändisches. Ich kann hier nochmal kurz die Zutaten einblenden und genau, das kommt eigentlich alles nur in die Pfanne rein. Ist relativ schnell gemacht und ich zeige euch gleich die fertige Version davon. Es ist der Dienstag und ich habe kaum geschlafen, ehrlich gesagt. Die Kleine hat so viel Rambazamba gemacht und ich war so müde einfach. Jetzt mache ich mir gerade Tee, Ginger Lemon, taue hier schon mal Meeresfrüchte auf und lege mir hier alles bereit, denn
Ich möchte heute probieren, mal das erste Mal Pizzateig zu machen mit unserer Brotmaschine. Ich hoffe, das funktioniert. Denn Pizza in Japan ist leider nicht so günstig. Wobei, gut, wir haben jetzt in der Nähe so einen Supermarkt, der heißt Oke-Markt. Und da haben sie für umgerechnet 400 Yen ja eigentlich recht gute Pizzen. Also kann man sich nicht beklagen. Ich habe mir auch das Heizding angemacht, weil es irgendwie voll kalt ist. Heute soll es auch regnen. Also ich werde heute, glaube ich, nicht rausgehen. Wir haben alles zu Hause. Und ja, werde heute, glaube ich, erstmal einen ruhigen machen. Ich überlege auch gerade, ob ich irgendwie, weiß ich nicht, ob ich nochmal eine Runde mich hinlegen soll, weil ich echt müde bin. Dann warte ich noch, dass die Wäsche fertig ist. Die läuft da hinten gerade. Und dann wird, glaube ich, erstmal ein bisschen ausgeatmet bei einer Tasse Tee. Ja, so viel zu nochmal hinlegen. Jetzt habe ich doch nochmal komplett aufgeräumt. Oh Mann. Ich muss gerade ein bisschen lachen. Ich versuche ja heute so ein bisschen Pizza by myself zu machen und der Teig sieht, wenn er nicht gerade umfällt, sehr interessant aus. Der Moment, wenn das Kotatsu einfach so bleibt, wie du es verlassen hast. Tada! Sie ist fertig und sie sieht gar nicht so schlecht aus. Zu Hause. Oh Mann. Also, es ist Mittwoch und ich habe diesen wundervollen Tag mit einem Gang zur Post gestartet, weil ich meiner Mutter einen Brief geschrieben habe. Und dann war ich einkaufen. Oh Mann, ey. So, sofort. Magic Salt. Und Kaugummi, weil mir das gerade wieder ausgegangen ist. Für meinen Mann Kerbitze. Er zieht es gerade richtig gut durch mit der Diät. Ich bin echt stolz. Macht er gut. Und weil ich so ein Schwächling bin, ich muss einfach Mikan haben. Und es geht sogar für den Preis. Gut, wir wollen es jetzt nicht mit deutschen Preisen vergleichen. Ich merke gerade, meine Kamera hat irgendwie immer voll die Probleme mittlerweile, Sachen zu fokussieren. Warum auch immer. Voll weird. So, die schweren Sachen. Hochschwanger hier Sachen tragen. Jawohl, so gehört sich das. Ich habe mir heute für Mittag einfach mal hier Cup-Ramen mitgenommen. Ich sag's immer wieder, die sind im Supermarkt einfach billiger. Kauft Sachen einfach im Supermarkt. Ich finde es immer so witzig, wenn Leute mir schreiben, oh was, du gehst ja irgendwie nie zum Kombini. Und ich denke mir, nein, ich wohne hier. Also für Touristen sind Kombinis echt toll. Oder wenn man mal unterwegs ist und kurz mal was braucht. Aber an sich, wenn man hier wohnt, geht man eigentlich zum Supermarkt. Das ist wie in jedem anderen Land. Vor allem auch sowas wie Getränke und so kriegt man einfach so viel billiger. Übrigens, das hier ist mein Lieblingsgetränk momentan. Ich liebe es. Ich mag den Lemon Tea auch ganz gern davon. Aber der hier, boah Leute, ich sag's euch, ich liebe ihn so hart. So, jetzt wollte ich eigentlich die Wäsche waschen. Es ist recht viel hier. Die ganzen Decken und so und die Überzüge wollte ich einmal richtig schön waschen. Aber es sieht so dunkel draußen aus. Morgen soll es ja sonniger werden. Erstmal alles hier verstauen, dann ein bisschen Mikan essen. Boah Leute, das ist so umständlich. Jetzt ist hier alles beschlagen, weil eigentlich ist es eine ganz normale japanische Kaltwaschmaschine. In Japan wäscht man eigentlich immer mit kaltem Wasser. Und es gibt zwar welche, die auch mit heißem Wasser waschen, sind aber sehr selten und sehr teuer. Aber da wir hier so nah an der Dusche dran sind, kann ich diesen Duschhahn immer hier rein tun. In der Küche dann 60 Grad einstellen und dann hier 60 Grad Wasser einfüllen. Allerdings hat die Maschine immer ein bisschen Probleme, das dann so zu erkennen. Und ja, es ist ein bisschen kreativ, aber es scheint zu laufen. Denn ich muss sagen, für die Babysachen, da wasche ich doch ganz gerne doch lieber mit 60 Grad. Ist mir lieber. Hier stellt man das nämlich ein. Krasse 60 Grad.
Genau, ein bisschen wieder hier aufräumen und dann ein paar Sachen auf Twitter beantworten, weil ich ziemlich viele Messages gestern bekommen habe, was mich sehr gefreut hat. Und ja, da werde ich jetzt endlich mal drauf antworten, ein bisschen. Okay, Leute, eine peinliche Story, more in my life. Normalerweise ruft mich mein Mann momentan immer zur Mittagspause an. Deswegen ging ich auch davon aus, dass, ja, er es ist, der mich da gerade anruft. Deswegen habe ich auch in einem sehr, sag ich mal, niedlichen Ton abgenommen, bis sich herausstellte, dass irgendein anderer Mensch am anderen Ende der Leitung war. Jedenfalls war ich gerade unten nochmal beim Postkasten und habe geschaut, ob, ja, endlich mal dieser blöde Zettel von Immigration Office mal da ist. Aber die lassen sich gerade echt Zeit. Letztes Jahr waren die so schnell dran, da hat es gerade mal irgendwie ein bisschen über 2 Wochen gedauert. Es könnte mal langsam ankommen. Man macht sich da dann doch echt irgendwie Sorgen. Guten Morgen und schon ist der Donnerstag. Man mag es kaum glauben. Ja, mein Morgen startete mit Wäschewaschen wie immer. Und dann dachte ich mir, rufe ich doch einfach mal beim Immigration Office an und frage nach, was sie denn so lange da treiben. Okay, ich habe mir dann halt so gedacht, sei Ricardo informiert. Und es ist Freitag. Guten Morgen. Oh, also gestern war das echt ganz, ganz hart am Limit. Also gestern ging es mir so schlecht plötzlich. Ich konnte noch nicht mal irgendwie essen oder sonst was. Also ich habe halt mein Abendbrot gegessen. Ich habe mir halt Curry gemacht. Und ich habe dann so krasse, also ich denke mal, das waren Senkwehen oder Vorwehen oder irgendwas. Dann habe ich gebadet und das hat echt ein bisschen geholfen. Ich weiß nicht, also heute werde ich echt einen ganz, ganz ruhigen machen. Die Sachen für die Kliniktasche habe ich ja schon soweit alles bereit. Ich werde halt nur alles, ja, in den Koffer tun und wirklich bereitstellen, denn ich hätte schwören können, gestern geht's schon los. Also, es war Wahnsinn. Ich werde auch gleich erstmal was frühstücken und dann schauen wir mal weiter. Was eigentlich schade ist, denn heute ist ein Jubiläumstag. Heute ist der 13.12. Das heißt, vor ein paar Jahren bin ich an diesem Tag nach Japan gekommen und habe meinen Mann geheiratet. Ja, auf dem Papier. Quasi die Standesamt-Hochzeit, die ja bei mir etwas kreativ war damals. Oh Gott, ich bin so am Arsch, ich sag's euch. Morgen soll es vor allem richtig schönes Wetter werden. Ich hoffe, ich kann wenigstens ein bisschen raus, denn ich lese überall, dass Spaziergänge helfen sollen. Und ich würde mir schon wünschen, nochmal irgendwie schön spazieren zu gehen mit meinem Mann. Anlässlich, ja, des heutigen Tages wollte ich eigentlich was twittern, aber erstmal wollte ich was machen, weil alle machen das gerade irgendwie und es kommt irgendwie immer Tokio raus. So, eine japanische Stadt als Reiseziel. Wähle ein Frühstück. Ganz klar das hier. Jawohl. Okay, next. Wähle ein Getränk zum Frühstück. Also ich liebe Tee, aber Tee mit Milch finde ich halt super eklig. Matcha Latte. Was gibt es zum Mittagessen? Aber die kann ich nicht ausstehen. Diese Sandwiches, die finde ich super. Uch. Ach, machen wir Ramen. Ramen ist so fast Tsukemen, das ist so nah dran. So, gucken wir mal. Wähle ein Street Food. Ich liebe Takoyaki. Takoyaki sind schon geil, aber... Boah, so ein Daifuku. Wähle ein weiteres Street Food. Boah, ich liebe Yakisoba. Wähle ein Getränk. Oh, Umeshu, ganz klar. Bier. Wer trinkt denn schon Bier? Also die beiden hier, aber oh mein Gott. Hold my Umeshu, ganz klar. So, dann wähle etwas fürs Abendessen. Ne, das ist ja sowas von klar. Omakase Sushi. Jetzt wähle ein Dessert. Sieht alles geil aus. Aber Mochi Speiseeis, da hätte ich jetzt Bock drauf. Ja.
so gut wie jeder hat irgendwie Tokio bekommen. Und ohne Scheiß, das ist echt so ein Trigger bei mir. Ich hasse das, wenn sie Tokio mit I schreiben. Ich weiß. Es ist im Duden so verzeichnet. Es ist auch hier auf Wikipedia der Fall. Ich mag es einfach lieber mit Y. Weil es wird ja nicht Tokio geschrieben, sondern Tokyo. Also das hier, Kyo. Warum dann immer mit diesem I? Ja, Tokio. Da bin ich ja ganz richtig hier, ne? Wunderbar, hat ja prima geklappt. Okay, genug gechillt. Jetzt wird hier mal ein bisschen was gemacht. Und zwar habe ich ja dieses wundervolle Büchlein hier bekommen. In diesem Büchlein ist unter anderem eine Nyuinsettoristo drin. Also das hier unten sind zum Beispiel Sachen, die man braucht, wenn man mit dem Baby dann nach Hause fährt. Da ich gestern meine wundervollen Schmerzen hatte und das alles ganz schnell mal niederschreiben wollte, habe ich das hier mal in wundervoller Kritzelschrift auf Deutsch getan, damit es schneller geht. Und suche dann jetzt mal die ganzen Sachen zusammen. Los geht's! Erstmal brauchen wir einen wundervollen Koffer. Da hat mir mein Mann gesagt, ich kann den hier nehmen. Den benutzt er eigentlich immer für Business Trips. Hey, diesmal bin ich mal mit Business Trips dran. Yay! Als erstes so ein großes Handtuch und 2 kleine Unterhosen, dann nehme ich mir so einige wunderschöne, gemütliche mit. Dann soll ich mir eine Taschentuchbox mitnehmen, damit ich nicht allzu viel rumheule. So Binden kommen auch noch dazu. Ich hoffe, die sind dick genug. Ich hoffe es so sehr. Und wenn nicht, dann lege ich mir halt 5 rein, wie so ein Doppelbopper. Genau, die Krankenhauslatschen kommen auch noch dazu. So, auf die Schlüpper drauf. Oh mein Gott, ist der weich. So soll er aussehen. Und dann einen eher sehr formellen, normalen. Und alle natürlich mit einer Knopfreihe vorne, dass, wenn es dann ans Stillen geht, dass es dann kein Problem ist. Ich merke gerade, ich mache das hier voll schlau, weil hier nämlich unten ist und hier oben vom Koffer. Man merkt, ich bin mit meinen Gedanken total nur. So, was fehlt denn noch? Diese Pad-Dinger. Die sind... Oh Gott, ich liebe diese Mütze. Das sind die hier, ne? Wie viele braucht man denn davon? Toki. Nur wenn es notwendig ist. Das heißt jetzt wie viele? Ich meine, hier sind 168 Pads drin und ich denke mal nicht, dass ich so viele brauchen werde, ehrlich gesagt. Strohhalme sollte ich mir auch mitnehmen. So, es fehlen eigentlich nur noch ein paar Sachen, also sowas wie Ladekabel und bla und Zeug. Es ist eigentlich gar nicht so viel, also ich glaube, ich brauche eher Entertainment, weil, stimmt, das kann ich auch nochmal zeigen. Und zwar ist hier nämlich ein Schedule drin. Hier ist quasi, wenn das Kind gefüttert wird und das hier, das sind so quasi, ja, diese Lessons, wie man ein Kind badet und wie man es füttert und da wird halt alles erklärt. So, Becher und Gabel sind auch parat. Ganz ehrlich, ich frage mich, wozu werde ich diese Gabel benötigen? Ich werde auf jeden Fall berichten. So, das hier sind noch die Unterlagen. Gott, wenn man mal so überlegt. Also heute ist ja Friday und am Montag geht es dann schon ins Krankenhaus. Okay, der werte Herr ist wieder zurück, nachdem er das heutige Bohnenkai abgesagt hat. Und zur Feier des Tages haben wir uns wundervolles Fleisch geholt. Das ist aber nicht das ganze Fleisch. Wir haben noch mehr in der Küche und das ist mariniert und das wird gleich auch noch angerichtet. Hier ist noch das andere. Oh mein Gott, da macht man sich gerade fertig, um loszugehen. Und dann kommt die Post mit so einem zuckersüßen Paket aus Unverkennbar der Schweiz. Ich liebe Ovomaltine. Oh mein Gott, ich habe ein Paket von einer ganz, ganz, ganz lieben Freundin bekommen. Ich freue mich gerade tierisch. Im wahrsten Sinne des Wortes.
This is cool. This is so cool. Oh, this is awesome. So, wir sind jetzt wieder zu Hause. Es war so ein wunderschöner Tag. Das Wetter war gut. Es war jetzt nicht ganz so mega warm, aber es war genug warm, um nicht zu frieren. Es war total gechillt in Ikebukuro. Danach waren wir noch in Shibuya bei der Illumination. Also es war einfach perfekt. Wir haben gut gegessen und es war alles einfach ein richtig schöner, wundervoller Tag. Und ich bin so dankbar, dass vor allem auch die Kleine mitgemacht hat und nicht irgendwie mich getreten hat oder sonstiges. Ich bin echt happy. Ja, und eigentlich wäre jetzt noch morgen, ja, der morgige Tag. Aber da ist jetzt eigentlich gar nicht mehr so viel, was ansteht. Und ich glaube, ich werde den morgigen Tag auch relativ ruhig verbringen. Deswegen denke ich, werde ich diesen Weekly-Vlog jetzt einfach schon mal beenden und kann eventuell morgen auch schon etwas schneiden. Und mal sehen, wann ich dazu komme, das Ding hochzuladen. Und dann geht's auch schon ins Krankenhaus. Ich habe immer noch so meine Momente, wo ich dann total nervös bin und dann geht's wieder. Aber gerade ist es wieder so, uff. Jetzt erstmal gleich ab in die Badewanne und entspannen. Und dann werde ich auch, glaube ich, heute richtig früh schlafen, weil wir so viel gelaufen sind. Und das tat richtig, richtig gut. Ach, also in diesem Sinne, vielen Dank fürs Anschauen. Lasst doch gerne einen Daumen hoch da, wenn euch dieser, ja, etwas unspektakuläre Vlog gefallen hat. Und wenn ihr generell mehr Videos aus Japan sehen wollt, lasst auch gerne ein Abo da. Das würde mich sehr freuen. Und ja, wir sehen uns dann, würde ich sagen, im nächsten Video im Doppelpack mit Miniaturanhängsel. Also, bis dann. Haltet die Ohren steif. Man sieht sich.